ihr eben hoffentlich hören konntet, quietscht hier der Keilriemen oder zumindest irgendwas aus dem Riementrieb. Genau, und jetzt schauen wir uns an, was es sein könnte. Also gehen mal durch und versuchen eine Fehlerquelle nach der anderen auszuschließen. Also einerseits schlecht gespannter Riemen, über rissiger Riemen, über wenn wir den ganzen einsprühen mit Wasser, ob das Ganze sich verbessert, der Klang, wenn wir den Riemen quasi einsprühen mit Wasser. Dann, ob wir gewisse Umlenkrollen, vielleicht mit WD-40 kurz einsprühen und schauen, ob das dann verschwindet. Und so tasten wir uns dann durch und genau, können es dann immer weiter ausschließen, was es ist. So, jetzt sehen wir hier unten den Riementrieb. Hier mit der Kurbelwelle. Hier ist der Klimakompressor. Dann da oben, das müsste der Riemenspanner sein. Und dann da oben, die letzte Rolle da oben, das ist die Lichtmaschine. An sich der Riemen jetzt. Er sieht vielleicht ein bisschen porös aus, aber zumindest jetzt keine groben Risse. Ich glaube, jetzt kann man das Quietschen nochmal ganz gut hören. Und jetzt sprühe ich hier einfach, in der Glasreinigerflasche habe ich Wasser reingefüllt. Jetzt sprühe ich das einfach auf den Riementrieb und schaue, ob dadurch das Geräusch verschwindet. Habt ihr gehört? Es ist weg. Jetzt wieder da. Weg. So, um die Spannrolle jetzt zu lösen, 13er Nuss hier aufsetzen, aufmachen, nur ein bisschen, damit wir dann hier über diesen Torx-Ansatz gegen den Uhrzeigersinn die Spannrolle entspannt. Im Bus rein und die Spannrolle entspannen. Die ist jetzt entspannt. Jetzt kann man den Riemen hier abnehmen. So, wenn man sich jetzt den Riemen anschaut, schaut er an sich gar nicht mal schlecht aus. Also normalerweise könnten da auch Risse auf diesen Laufbahnstegen sein. Ist jetzt hier nicht. Ja, wer weiß auch, wie die Abnutzung jetzt hier vom Höhenprofil von diesen Teilen ist, kann ich jetzt auch nicht sagen. Jetzt kann man mal die ganzen Sachen prüfen. Also hier Klimakompressor läuft sehr, sehr gut. Hat ein bisschen Spiel. Ganz ein bisschen. Ich weiß gar nicht, ob man das rüberkriegt auf die Kamera. Also ja, das kriegt man ganz schlecht drauf. Moment. Ja, also ich fühle es auf jeden Fall. Aber an sich dreht sich echt ohne Reibung. Hier ist auch kein Spiel an der Kurbelwelle. Oben die Lichtmaschine oben, die dreht sich auch einwandfrei. Also echt lang. Hat auch kein Spiel. Das einzige, wo ich es vielleicht vermuten könnte, ist hier die Spannrolle dreht sich fast gar nicht. Ich weiß nicht, ob das einwandfreier laufen muss. Also so macht es jetzt keine Geräusche, aber sie dreht sich halt gar nicht. Also hier immer eine Viertelumdrehung, dann hört sie auch auf zu drehen. Plus, vielleicht seht ihr das, bisschen axiales Spiel. Genau, wie macht ihr das? Ich meine, wenn ihr den Keilriemen runter macht, habt ihr ja die Mutter hier geöffnet. Dann könnt ihr sowas nicht prüfen, weil dann ist es ja nicht fix. Das heißt, einfach wieder zurückspannen, die Mutter wieder anziehen. Oder Schraube. Genau, Schraube anziehen. Und dann könnt ihr hier mal prüfen, wie die ist. Ich schätze, eventuell hat sie einen weg. Jetzt mal zum Vorgehen. Ich werde erst den Keilriemen wechseln und dann 1-2 Tage das Ganze mal beobachten lassen von der Person, von dem ich das Auto wechsle. Und falls es dann immer noch quietscht, dann habe ich hier auch noch den Spanner bestellt. Und dann baue ich den hier auch noch ein. Und wenn nicht, dann schicke ich den zurück. Schaut beim Riemen, ob er irgendeine Laufrichtung hat, der neue. Hier aber nicht der Fall. Das heißt, ich baue es aber trotzdem einfach so ein, dass ich von oben den Schriftzug so lesen kann. Genau, und einfach jetzt wieder einfädeln. Ich weiß nicht, ob ich das filmen kann und gleichzeitig einfädeln kann. Mal schauen.
der neue Keilriemen ist jetzt verbaut. Merkt euch entweder, wie ihr ihn verbaut habt, oder es gibt eh nur eine Einbaurichtung. Also man sieht immer Rollen oder Räder, wo Riffelungen drauf sind, da muss die Innenseite des Riemens laufen. Die Spannrolle hat eine glatte Oberfläche, da läuft die Rückseite des Riemens, also die schön glatte Seite. Dann hier oben an der Lichtmaschine haben wir wieder eine Riffelung, da muss natürlich wieder die Innenseite laufen. Hier an dem Klimakompressor haben wir ja auch wieder eine Riffelung, da auch wieder innen. Also aktuell hat man nichts gehört. Falls es wiederkommt, werde ich die Spannrolle wechseln. Genau, falls es bei euch die Spannrolle, also falls es bei euch dann doch die Spannrolle ist, dann kann ich noch euch als Tipp mitgeben. Die Spannrolle hat 2 Schrauben, hier und drüben. Diese Schrauben müssen ersetzt werden. So ist es vorgeschrieben laut VW, weil das, soweit ich weiß, den Schrauben sind. Man zieht die jeweils mit 20 Newton plus 90 Grad Drehwinkel fest. So, meine Schwester ist jetzt eine Woche damit gefahren. Der Riemen hat nicht wieder gequietscht. Ich habe es jetzt auch nochmal angeschaut, als ich auf die Auffahrrampen hier gefahren bin. Ich zeige es euch aber auch nochmal. Also wir starten den Motor. Gehen jetzt mal kurz raus an den Motor. Und wie gesagt, also man hört hier nichts, man hört zwar den Motor, aber am Riemen selber ist kein Quietsch mehr zu hören. Wir können uns daher die Kosten hier für den Riementausch sparen, für den Spannertausch können wir uns jetzt sparen, die Kosten. Das sind dann auch nochmal 30 € und der Riemen an sich hat jetzt nur 10 gekostet. Ich würde es auch so empfehlen, also wenn ihr nicht genau wisst, welches Bauteil es ist, ihr habt nur Vermutungen, dann tauscht den Riemen erst, dann beobachtet das Ganze, dann tauscht gegebenenfalls weitere Teile. Genau, hier in dem Fall wirklich nur der Riemen.